Nächster Tag und die Insel Chicken Island war unser Ziel, auf der wir einen ganzen Tag verbrachten. Schauen wir mal, was wir beim Schnorcheln so entdecken. Bei so viel Tourismus sind außer ein paar Fische fast gar keine Korallen zu sehen. Unser Urteil überhaupt nicht lohnenswert. Auf dem Weg zur Aonang Beach hatten wir noch ein paar tierische Begegnungen.
und wir konnten diese Affenmutter beim Stillen ihres süßen Babys filmen. Das Wetter war trüb an diesem Tag, und so beschlossen wir, die Tier- und Pflanzenwelt mit der Kamera einzufangen. Und vorweggenommen können wir sagen, es hat sich gelohnt.